Was passiert eigentlich mit der Ansatzmuskulatur, sobald es in die Höhe geht? Damit beschäftigen wir uns heute. Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video rund ums Trompetespielen. Mein Name ist Nico von Nikolai Kamp Trompetentraining. Wir trainieren Ausdauer und natürlich auch Kraft beim Trompetespielen. Und ein Ziel, das wir damit verfolgen, ist natürlich auch die Höhe zu verbessern. Wenn ich jetzt ins Höhentraining reingehe, wir nehmen mal die Töne C2 bis S2 und dann in Oktave C3 bis S3. Haben wir nur eine einzige Sache, die sich verändert, und zwar wird die Muskulatur stärker. Das heißt, die packt zu. Aber, und darauf musst du unbedingt achten, du benimmst keine andere Ansatzposition ein, in der 3 gestrichenen Oktave, wie wenn du in der 2 gestrichenen Oktave spielst. Die Muskulatur stärkt sich, packt besser zu, weil der Luftdruck auch zunimmt. Das heißt, wir müssen 1:1 versuchen zu übertragen. Wenn es dir zu hoch sein sollte, auf dem C zu starten, du kannst auch jederzeit auf einem tieferen Ton starten, der dir kommod ist, und das Ganze dann in die Oktave übertragen. Alles, was in Sachen Ansatzmuskulatur, Krafttraining, Ausdauertraining zu tun hat, da habe ich hier schon mal einige Videos aufgenommen, da kannst du auf diese Slider klicken und dementsprechend kommst du dann zu weiteren Informationen, wie zum Beispiel Krafttraining, Höhentraining und so weiter und so fort. Also die Übung, wenn ich es euch jetzt einmal vorspiele, in der 2 gestrichenen Oktave. Übertrag in die Oktave. Das war genau die gleiche Ansatzmuskulatur, genau die gleiche Ansatzposition, die ich auch in der 2 gestrichenen Oktave hatte. Wenn ich das jetzt in die 3 gestrichene Oktave übertrage, bleibt das Mundstück an den Lippen. Ich habe extra das Mundstück, die Trompete, nicht von den Lippen genommen, damit ihr auch sehen könnt, okay, es bleibt an der gleichen Position. Die Luft muss jetzt durch einen engeren Kanal, weil die Zunge nach oben geht. Das ist ganz klar. Dadurch nimmt auch die Kompression, der Druck zu, und dementsprechend muss meine Muskulatur natürlich auch stärker angespannt sein. Und dann muss der Ansatz oben halten. Das heißt, wenn ihr jetzt zum Beispiel nicht bis Ton XY, jetzt in dem Beispiel ein S3 kommt, dann spielt zum Beispiel nur bis zum D und wieder zurück. Dann haben wir halt 3 Töne in dieser Folge. Und wenn ihr ausprobiert und einmal über dieses D drüber geht, passt immer auf, dass die Ansatzmuskulatur bleibt. Das heißt, dass ihr nicht abrutscht, zum Beispiel mit dem Mundstück weiter nach unten und ihr dementsprechend ins Lippenrot einrutscht. Das heißt, anfangt zu platzieren. Passt auf, dass ihr nicht die Trompete und das Mundstück absichtlich stark gegen die Muskulatur, gegen die Lippe, im Umkehrschluss auch gegen die Zähne drückt, sondern das Mundstück bespielt. Das heißt, dort haben wir ganz klar wieder dieses Einrollen, dieses Anspannen der Muskulatur, und das Mundstück sitzt drauf. Also nicht die Lippe totdrücken mit dem Mundstück, denn dann blockiert diese und es kommt kein Ton mehr. Wenn man jetzt drüber hinausgeht, auch dann wieder erstmal in der unteren Oktave spielen. Man kann es natürlich auch über 2 Oktaven ausbauen, also in der 1 gestrichenen, in der 2 gestrichenen, in der 3 gestrichenen Oktave. Ich mache immer direkt Gegenüberstellung, 2 gestrichene Oktave, 3 gestrichene Oktave. Immer genau diese Spiegelung eben im Oktavbereich. Jetzt gehen wir bis zum E. Wenn ich jetzt gedrückt hätte, dann nimmt die Trompete keinen Ton mehr auf, weil die Lippe nicht mehr schwingt. Und da ist genau der Punkt, den man trainieren muss. Je nachdem, ob du zum Beispiel jetzt vor kurzem eine Zahnspange hattest, ob du anfängst mit dem Höhentraining erst oder ob du schon länger dabei bist, du wirst immer unterschiedliche Leistungslevel haben. Aber denke immer an die Technik. Und ich wiederhole es gebetsmühlenartig, die Lippe bespielt das Mundstück und das Mundstück drückt nicht die Lippe ab oder zu oder rutscht ins Lippenrot ein. Das ist eine ganz wichtige Angelegenheit, damit man einfach weiß, man baut seine Kraft, seine Ausdauer, seine Technik aus, um eben dann nochmal eine Schippe drauflegen zu können beim Training. Und so kannst du deinen Tonraum ausbauen und erweitern und dementsprechend neue Höhen erreichen. Dabei wünsche ich dir viel Erfolg. Lass am Ende von dem Video noch ein Like und ein Abo da. Das freut mich immer ganz besonders. Wir sehen uns nächste Woche zu einem neuen Video rund ums Trompetentraining. Bis dahin, ciao, euer Nico.